Ja, wunderschönen guten Morgen, der Obelix hier vom White Rock Project. Freitag, kurz vorm Wochenende, ich habe keinen Bock zu arbeiten. Immer jetzt mal ein dusseliges Video. Gibt ein paar Neuigkeiten, Master fertig, Angebote, Presswerke gescheckt, Entscheidung getroffen. Ja, jetzt müssen wir noch Teil 2 vom Video fertig machen. Das wird irgendwo Ende November, Anfang Dezember passieren. Dann kommt der Schnitt. Ja, da freuen wir uns nicht drauf, weil das Arsch für Arbeit. Dann werden wir das Ding sicherlich im Dezember präsentieren. Ja, mit dem Song Schmerz, ne? Teilweise abgedreht im Tattoo und Piercingstudio Hauten an der im Horst, weil Schmerz ist ein Tattoo-Song. Heute Abend soll es wohl ein kleines Airplay geben zum White Rock Project mit einigen Informationen auf Radio Burnout, auf Radio Oldenburg 1. Sendekanal müsst ihr googeln, wenn ihr da Bock drauf habt. Ja, ich denke mal, in der Zeit bin ich hier, ziehe mir das mal rein. Nette Geste. Aber ansonsten ganz wichtig ist der 26.11. Weil da haben wir in einer neuen Besetzung unseren ersten Live-Gig nach langer, langer Zeit. Und nach dieser ganzen Proberei wird es auch echt mal wieder Zeit, einigen Leuten musikalisch in den Arsch zu treten. Aspekt Stage-Diving. Nee, also ganz ehrlich, wir machen da Support für die Dead Rock Pilots aus Bremen. Und das ist ja, wie ihr alle wisst, hier eine richtig geile, fette, mega Cover-Rock-Band, die auch den ganzen Songs, Klassiker der letzten 30 Jahre, ihren eigenen Stempel draufgesetzt haben. Und ich glaube, das wird eine Nummer, da wird so Weihhausen, die Clubbude, sicherlich aus allen Nähten platzen. Das hoffen wir. Bisher war die Hütte immer voll. Und da werden wir uns natürlich mächtig ins Zeug legen, um den Jungs einen anständigen Teppich hinzulegen. Also wir haben da auf jeden Fall Bock drauf. Feuertaufe für unseren neuen Drummer. Ja, und der Rest, so peu à peu, kennt uns ja immer mal wieder. Und dann wünschen wir euch ein schönes, ein geiles, rockiges Weekend. Und lasst euch da mal langsam eingrooven. November, White Vikings MC mit den Dead Rock Pilots und komm und tschüss.